wir sind Vicky und Flo von Phototravelers.de und wir machen heute eine richtig coole Experience und wir nehmen euch dabei mit. Und zwar sind wir gerade in Dänemark unterwegs auf der Insel Møn und hier kann man sich einen Land Rover mieten. Hinter Flo seht ihr das Geschoss schon mit Dachzelt. Dann wird man hier auf einen tollen Platz gebracht. Hier im Hintergrund ist der Mats schon am Werkeln. Ja genau, man fährt selber hierher und der Mats zeigt einem, wo man hierher kann. Und hier ist weit und breit nichts außer Kühe und hier baut man dann sein Outdoor-Ding auf. Ja, wir nehmen euch mit. Jetzt haben wir schon so viel erzählt. Seid gespannt, was es wird. Und wenn euch unser Kanal gefällt, dann lasst einen Daumen hoch da und ein Abo. Wir würden uns sehr darüber freuen. Jetzt viel Spaß mit dem Land Rover. Wie ein Traktor. Wirklich, es ist alles sehr schwerfällig und ja, sehr schwergängig. Die Schaltung, die Bremse, die Lenkung. Hier ist keine Servo drin und auch wenn man Gas gibt, ja, also das ist jetzt nicht, wie man es kennt, beim Turbodiesel, der abgeht, sondern es ist wirklich sehr behäbig, wenn man Gas gibt. Aber dafür kommt man halt fast überall hin. Jungen Leute gar nicht mehr. Kassette? Ja. Nichts als süße Kühe weit und breit. Die sind neugierig wegen ihrer neuen Nachbarn. Irgendwo auf der Insel Møn in Dänemark bereiten wir Feuerholz vor. Mats, der Inselfotograf, begleitet uns heute Abend und wird für uns kochen. Mit trockener Baumrinde als Anzünder haben wir sehr schnell das perfekte Lagerfeuer. Na, was machst du gerade? Was mache ich gerade? Ich schneide hier Zwiebeln. Ich bin auf jeden Fall gespannt, was es zu essen gibt. Ich auch. Sieht schon mal gut aus. Das Feuer brennt. Leute, ich und Messer ist immer schwierig, aber wir werden es hinkriegen. Sieht das nicht schon richtig lecker aus? Wir sind gespannt, was Mats aus dem von uns vorbereiteten Gemüse alles zaubern wird. Kartoffeln kochen bereits im Topf, Spargel brutzelt in der Pfanne. Für uns war das Erlebnis richtig schön, am offenen Feuer ein ganzes Menü entstehen zu sehen. Ihr kennt uns ja, beim Outdoor-Kochen muss es bei uns schnell gehen. Meistens gibt es Pasta, Bratkartoffeln oder andere leichte Veggie-Gerichte. Fantastisch. Frittierte Karotten. Schon mega gespannt. Sehr lecker. Während das Hauptgericht noch auf dem Feuer schmort, wandern wir zu den berühmten Møn-Klippen. Wir schauen uns um, welche Ausblicke sich gut für ein Fotoshooting eignen. Die Natur hier ist gigantisch. Die Klippen sind die höchsten in ganz Dänemark und bestehen aus den exakt gleichen Kreidefelsen wie die Klippen zum Beispiel auf Rügen. Nur dass es hier beschaulicher, ruhiger zugeht. Die Kalksteinwand ist 6 Kilometer lang und bis zu 128 Meter hoch.
Zum Sonnenuntergang positionieren wir den Land Rover noch für ein paar coole Fotos. Ich sitze hier gerade auf dem Dach. Fährt er sich? Ja, hier im leichten Gelände, ist ja fast kein Gelände, aber ist cool. Du kommst die ganzen Berge super easy hoch, super easy runter. Es ist teilweise schon recht steil gewesen und natürlich, wie man es erwartet, mühelos, noch ohne was zuzuschalten oder so, ist ja klar, aber macht Spaß. You just take the staircase and you just walk away from the car. Ah, okay. Ah. Okay. Good night. Wieder etwas Neues gelernt. Unser Dachzelt ist ja, wie ihr wisst, zum Hochklappen. So funktioniert es also. Daher waren wir gespannt, wie sich dieses Dachzelt nun befestigen und aufbauen lässt. So, bevor es jetzt hier ganz dunkel wird, wir müssen ja noch hier Mats kurz vorstellen. Mats ist so der Möhnfotograf, wurde uns gesagt. Er ist hier der Inselfotograf, der Outdoor-Fotograf in der ganzen Region. Und er kennt natürlich die besten Plätze, wo man am besten fotografieren kann. Ja, und wenn man Glück hat, so wie wir heute, dann hat man auch die Ehre und darf mit ihm diese tolle Erfahrung, diese Experience jetzt hier machen. Und ja, wir finden es richtig toll, ist ein cooler Typ und der kocht hier super leckeres Essen für uns. Wahnsinn. Das Essen, das Mats gekocht hat, ist fantastisch und sehr lecker. Wow. Die beste Idee ist die Ananas, die im Feuer heiß wurde. Mats schneidet sie auf und dazu gibt es Schokolade mit Salted Caramel. Krass. Mhm. Krass. So I think we're gonna try to do it like this. And then maybe like this. Wow. Let's see. Okay, wow. Okay, crazy. Nach dieser Geschmacksexplosion sitzen wir am Lagerfeuer und starren in die Flammen. Wir lieben Lagerfeuer sehr. Da kommt man runter, entspannt, lässt den Tag nochmal Revue passieren. Herrlich. Wow, welch ein Erlebnis war das denn jetzt? Also ich meine, angefangen von dem coolen Auto, in dem wir heute Nacht noch im Dachzelt schlafen werden, dann Lagerfeuer jetzt am Abend und ein geniales Essen noch zubereitet. Macht super viel Spaß, einfach das Gemüse zu schnibbeln und ja, der Mats hat hier ein richtiges Gängemenü gezaubert mit Vorspeise, Hauptgang und noch ein Dessert. Wie krass war das denn bitte? Ja,
Wirklich genial. Jetzt sitzen wir hier noch in Ruhe am Feuer. Kein Mensch weit und breit, nur die Kühe um uns rum. Was braucht es mehr? Für uns beginnt jetzt die Arbeit. Möhn ist ein sogenanntes Dark Sky Gebiet. Das bedeutet, dass hier fast keine Lichtverschmutzung auf der Insel herrscht. So gelingen tolle Fotos mit den Kreidefelsen und dem Sternenhimmel. Die Sterne leuchten über uns, es war grandios. So, wir liegen schon in unserem gemütlichen Dachzelt und schlafen jetzt eine Runde, bis es dann wieder zum Sonnenaufgangsshooting rausgeht. Gute Nacht. Gute Nacht. Um kurz vor 4 klingelt der Wecker. Es ist jetzt 4 Uhr. Man sieht hinter mir den Mond und wir brechen jetzt auf zum Sonnenaufgangsshooting. Wir machen uns erneut auf und steigen wieder zum Strand hinunter. Der Horizont ist schon rot gefärbt. Es verspricht, ein toller Sonnenaufgang zu werden. Wir haben Glück, der Himmel brennt feuerrot. Dazu die weißen Kreidefelsen im Kontrast. Was kann man sich mehr wünschen für ein Sonnenaufgangsshooting? Wir genießen jetzt mit euch zusammen den Sonnenaufgang. Um etwa 7 Uhr steigen wir wieder die 500 Treppenstufen hinauf, um zurück in unser Camp zu gelangen. Der Land Rover sieht auch tagsüber mit dem aufgeklappten Dachzelt wie ein Abenteuermobil aus. Die Kühe kommen morgens auch wieder vorbei, sie sind halt neugierig, was wir hier so machen. Und nach der Arbeit werden wir jetzt sogar noch verwöhnt, denn der Mats ist jetzt nochmal gekommen und hat jetzt sogar Frühstück gemacht. Wie geil, oder? Es gibt warmes Porridge, perfekt nach der doch etwas kühlen Nacht im Frühling. Dieses tolle Event mit Land Rover, Kochen am Lagerfeuer, die Nacht im Dachzelt verbringen und Frühstück mit frisch gebrühtem Kaffee ist etwas ganz Besonderes. Für uns war das mal ein richtiges Luxus-Camping und wir haben es sehr genossen.
Später hat noch der Besitzer des Grundstücks mit den Pferden vorbeigeschaut. Reiten und Land Rover lässt sich hier ebenfalls super kombinieren.